Ich spiele so gern den Poeten und nehm' mir die Sprache vor. Die Fäden mit Freunden werden zu Fäden, der Tor schießt sein eigen Tor. Was das stört, sind meistens die Reime, wenn das letzte Wort zum Anfang nicht passt. Erstickt man den Sinn schon im Keime, fällt man dem Leser zur Last. Manche Menschen rümpfen die Nase. Poesie, warum reimt sich das nicht? Schöne Blumen, doch so ganz ohne Vase wird das alles niemals ein Gedicht. Und dann noch der Rhythmus, es holpert. Schreib's vom Fluss, doch es fließt kein einziger Satz. Bist ja selber darüber gestolpert. Und alle Worte waren für die Katz. Ach überhaupt, was für komische Worte, die nicht mal im Duden stehen. Kalorienbombe statt Torte. Explodiert die? Na, das möcht' ich sehen. Viel zu steif, so wie Anzug mit Fliege. Dabei mag ich fliegen so gern. Drum pfeif ich auf diese Intrige. Und schreib für den Alien vom anderen Stern. Drum pfeif ich auf diese Intrige. Und schreib für den Alien vom anderen Stern. Brrrrm. Mmmmm.